ja hallo imkerfreunde und herzlich willkommen zu einem neuen kurzvideo auf meinem kanal ich werde mal ein video außerhalb der reihe sprich außerhalb meiner vorankündigung einschieben und zwar habe ich kürzlich von bienen janisch aus österreich zwei pakete bekommen und da drin war eine mehr oder minder sonderanfertigung für mich und zwar habe ich mir bestellt mini plus rähmchen mit schiffsrumpfleisten und ohne bohrungen für drähte weil auf drähte möchte ich bei diesem experiment bewusst verzichten denn ich habe in den letzten jahren mich immer schon ein bisschen damit rum geärgert dass nach dem ausschmelzen in dampfwachsschmelzer die drähte der mini plus rähmchen aufwendig zu putzen sind damit man sie neu spannen und neue mittelwände einlöten kann und das geht mir zunehmend auf die nerven da meine imkerei ja auch jedes jahr ein bisschen wächst und die wabenhygiene es erfordert jedes jahr ein paar mehr waben einzuschmelzen und der arbeitsaufwand steigt einfach immens an und außerdem muss man ja in den heutigen zeiten auch sagen mittelwände sind schön aber naturbau ist schöner deswegen habe ich mich dazu entschieden hier mal das experiment schiffsrumpfleisten näher zu betrachten und zu verfolgen und habe mir diese mini plus rähmchen bauen lassen allein schon die qualität von diesen mini plus rähmchen finde ich wirklich erstaunlich gut also die seitenteile und dass der unterträger sind wirklich massiv gebaut und erst recht die leiste hier oben mit dem schiffsrumpf profil das ist wirklich solide bauweise da kann eigentlich nichts kaputt gehen selbst mit vernünftigen kraftaufwand kann man da nichts verbiegen oder verdrehen sauber getackert sind die rähmchen ob dazwischen jetzt auch noch eine klebefuge ist sehe ich nicht ich glaub's bei der bauweise fast auch gar nicht aber zumindest alles sauber verarbeitet sehr werthaltig und massiv und ihr werdet natürlich dieses jahr bei der ableger bildung dabei sein wenn diese mini plus rähmchen mit schiffsrumpfleisten dann zum einsatz kommen danke fürs zuschauen bis zum nächsten mal